Da. Bums. So. Wow. Gut. Einmal bei der hier runter, bitte, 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 bitte. Ähm, und dann hier entlang. Gut, was muss ich denn dort tun? Hm. Komm, das fällt noch, das fällt noch, das fällt noch. Es fällt auch noch. So. Das fällt nicht mehr. Es ist zum Kotzen. Und es fällt wieder rüber. Ja, war so klar. Warum? Komm schon. Nein. Mann. Gott, regt mich das auf. Ist doch behindert. Warum geht da dann nicht rüber dann? Nein. Mann. Oh. Wirklich. Und. Nein, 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 nein. Ich hab zu oft gedrückt. So. Gott, ich hasse dieses Ding. So. Okay. So. Äh, ich weiß zwar nicht, was das soll. Hm. Ja, gut. Ich weiß nicht genau, was ich hier jetzt noch machen soll. Hm. Ja, gut. Keine Ahnung, was kann ich hier noch finden? Was das mein? Was das? Nein. Was? Was denn davon? Ich kann nicht finden, oder was? Nein. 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 Ja, das ist das. Gut. Dann nehme ich jetzt mal... Was? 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 Gut, egal, geht auch. So. Und noch mal das Ganze. Hoppla, egal. Alter. Alter. Wie übertrieben, dass sich so dreht, ne, finde ich. Das war klar, warum wusste ich das nur. Nein, das ist auch dumm, ey. Ich bin auch dumm. Alter. Ich bin wirklich dumm, ne? So. Extrem. Das ist aber auch hier, dass die Dreh, ne? Der schiebt das regelrecht drüber, da. Auch, warum drehe ich das um? Gut, diesmal war es nicht schlecht. Moment. Doch, na, so ist es richtig. Und er fliegt wieder rüber, er fliegt wieder rüber. Ja, ich wusste es. Nein. Mann. Ich vergesse immer, ich drehe das immer voll falsch. So. Und er fliegt wieder rüber, er fliegt wieder rüber. Ja, ich wusste es. Ach, Mann, wieso dreht das so extrem? Das ist doch Müll. So, dankeschön. Das ist richtig, ne, ja. Gut. So. Zack. Boah. Boah, dieses Spiel, ey. Hä? Ach, ne, das ist irgendwo da hinten drin. Junge. Gibt's hier irgendwo ein... Boot oder so? Hm. Dann könnte ich mir denken, was ich machen muss, und zwar mal außenrum fahren. So, ja, genau, hier gab's irgendwas. So. Jack. Boah, ich bin ein Idiot, ich hasse es. Ich bin immer so dumm, ey. Komm her. Da hinten. Ah. Mein Ohr. Ja, jetzt gibt Gas, Mensch. Moment. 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 So geht das, glaube ich, besser. Ah. So. Gut. Ja, gut, jetzt ist auch egal. Hm. Ach, da liegt eine. Was für ein Zufall. Ja, ja, reg dich ab, Junge. Ähm. Oh. Hallo. Jetzt komm. Hä? Gut, hier oben baut noch ein Ziel, irgendwo. So, und irgendwie da oben auch noch. Meine Fresse. Äh. Jetzt. Moment. So. Äh. Perfekt. Gut, dann gehen wir da nochmal hin. So. Lauf. Dann haben wir wieder ein weiteres von diesen Dingensens gefunden. Ähm. So. Ist leider immer noch so, dass ich hier kein Boot habe. Heißt. Na gut, was es heißt, weiß ich nicht. Ich wäre auch kein Boot haupt, ne? Aber. Hm. Ja. Oha, da ist nichts. Cool. Zack. La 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 la. Oh mein Gott. Oh mein Gott. So. Moment. So. So. Da. Ja. Jakobi. Wieso geht das nicht? Okay. He. Äh. Ja. Was auch immer das soll. Hä? So. Gut. Ach. Gut, gibt's hier rein zufällig irgendwo eine Fackel? Hm. Sehr, sehr, sehr. Hier gibt's keine Fackel. Es gibt sowas immer irgendwo in der Nähe. Oder ich hab's einfach übersehen. Das kann natürlich auch sehr gut möglich sein. Hm. Ähm. Oha. Boah. Ich weiß nicht, ey. Wo ist denn hier mal eine Fackel? Das ist bestimmt falsch. Nee, ist nicht falsch. Hat sich richtig gedreht, so. Gut, nehmen wir eben diese Fackel. Ist mir auch egal. Irgendeiner von diesen Fackeln wird uns schon äh nützen, irgendwie. Das war, glaube ich, der falsche Weg. Ja.